Für einen springenden Scheibenwischer gibt es drei Gründe. Der erste Grund ist ein abgenutztes, verschlissenes, altersbedingt porös gewordenes Wischblatt. Der zweite Grund ist eine mit Mikrostaub beschichtete Scheibe. Das kann schon vorkommen, wenn man die Scheibe nicht wirklich immer gründlich reinigt, nur mit der Scheibenwischanlage drüber wischt. Dann hat man Schlieren irgendwann auf der Scheibe, die man so nicht unbedingt sieht, aber die kann man beseitigen, indem man so einen Mikrofaser-Waschlappen nimmt und mit einem Lösungsmittel, Waschmittel speziell dafür die Scheibe ordentlich putzt. Und dann sollte der Scheibenwischer auch nicht mehr hüpfen. Aber bei mir ist keins von beiden der Fall. Ich habe die Scheibe schon ordentlich gereinigt. Ich habe die Scheibenwischblätter erneuert. Und dann habe ich gedacht, ups, das war ein Fehlgriff. Die Wischblätter sind wohl ein Ladenhüter gewesen, alt. Aber es war nicht der Fall. Dann habe ich mir Original Bosch Wischblätter geholt und die hüpften immer noch. Und da es auch tatsächlich nur einseitig ist auf der Fahrerseite, kommt Nummer 3 jetzt zum Tragen und den zeige ich euch. Also der Wischarm selbst, der scheint hier verbogen zu sein, sodass der Winkel des Wischblattes nicht mehr stimmt. Der Gummi sitzt dann schräg auf und kann nicht mehr quasi das Wasser über die Scheibe ziehen, sondern er drückt es und springt dann dabei über. So, dafür gibt es eine Möglichkeit, das zu ändern, und zwar einen neuen Wischarm. Den habe ich gebraucht gekauft und ich hoffe, er ist in Ordnung. Ich werde das Teil jetzt mal ausbauen und dann schauen wir, ob der Wischarm besser funktioniert als bisher. Man kommt nicht drum herum, die Motorhaube zu öffnen, um hier die Schraube dann zu lösen. Die ist mit einer Kunststoffkappe abgedeckt, damit in den Motor kein Wasser läuft. Mit einem Schraubendreher kann ich den lösen. Hier kann man jetzt die M13 Mutter aufsetzen und dann abdrehen. Dann hat es Knack gemacht, hat sich gelöst. Den Rest kann ich mit der Hand abdrehen. Hier ist die Schraube. Das Gewinde ist ein bisschen angerostet, deswegen werde ich da gleich technische Vaseline drauf tun. Da ist es. Da ist ganz schön viel Dreck über die Jahre hintergekommen. Das Modell ist ein 98er, Golf 4, Baujahr 98. Hat aber nicht viel gelaufen, aber Verschleiß gibt es natürlich trotzdem. Die Scheibe kratzt, habe ich einen kleinen Kinderhandschuh, einen Kindergartenhandschuh drüber gestülpt. Das solltet ihr auch machen oder es mit einem Lappen umwickeln. Nachdem ich den Wischarm jetzt aufgesteckt habe, habe ich festgestellt, dass er nicht weit genug runter geht. Das wäre zunächst nicht schlimm, aber wäscht er dann hoch, kommt er hier über den Gummi raus und dann schwappt er über die A-Säule und das wäre dann nicht so gut, kann kaputt gehen oder kann hängen bleiben. Deswegen muss ich das hier justieren und so, dass er weiter unten ansetzt. Der Motor ist gestartet, ich sitze im Golf und jetzt machen wir mal die Probe, ob es funktioniert. Erstmal ohne Wasser, ohne Wischwasser. Da hüpfen viele Scheibenwischer. Mal sehen, wie es sich hier verhält. Da passiert gar nichts. Es geht etwas leichter, man hört das, aber auch hier ist alles wieder sauber. Kein hüpfender Scheibenwischer, also hat sich das Tauschen des Wischarms doch absolut gelohnt.